Norwegen, ein Land unglaublicher Schönheit mit Bergen wie in den Alpen, Stränden wie in der Karibik und einer schier grenzenlosen Weite wie in Kanada. Begleitet uns auf einer Reise entlang majestätischer Fjorde, imposanter Gletscher und türkisfarbener Seen bis zum nördlichsten Punkt Europas. Herzlich willkommen zum Roadtrip durch Norwegen. Hallo, mein Name ist Alois und ich möchte euch heute die beste Route, die schönsten Orte und Stellplätze sowie die spannendsten Aktivitäten für eure kommende Norwegen-Reise vorstellen. Wir waren im August und September 2023 für etwa 9 Wochen mit dem Wohnmobil in Norwegen unterwegs und sind dabei von den Bergen und Fjorden im Südwesten des Landes über die beeindruckenden Lofoteninseln bis ans Nordkap gefahren. Wenn ihr Lust habt, dieses Land gemeinsam mit uns zu entdecken, dann solltet ihr jetzt dranbleiben. Im heutigen Teil dieser Videoreihe sind wir in Fjordnorwegen unterwegs, dem südwestlich gelegenen Teil Norwegens. Dabei fahren wir durch das höchste Gebirge Norwegens, vorbei an kristallklaren Gewässern bis zu den türkisfarbenen Seen, die vom größten Festlandgletscher Europas gespeist werden. Nach einem Ausflug zum Gletscher geht es weiter vorbei am bekanntesten Fjord des Landes und zum Trollsteig, einer der spektakulärsten Passstraßen überhaupt, die ins Romsdal führt. Hier werden wir zum Abschluss dieses Videos auf eine Wanderung mit Blick auf die höchste Felswand Europas aufbrechen. Gestartet sind wir in unser Norwegen-Abenteuer kurz nach der schwedischen Grenze mit einem entspannten sonnigen Tag am Vispen-Bading-Spot. Auf dem Weg zu unserem ersten Ziel, dem Jotunheimen Nationalpark, haben wir eine Nacht auf einem wunderschönen Stellplatz am Rossholm-Stranda verbracht. Dieser kostenlose Stellplatz gab uns schon einmal einen ersten Vorgeschmack auf die überragenden Campingmöglichkeiten in Norwegen, obwohl er nur ein kleines Stück oberhalb der norwegischen Hauptstadt Oslo gelegen ist. Nach 2 sonnigen Tagen ging es nach Jotunheimen, dem höchsten Gebirge Norwegens sowie ganz Skandinaviens. Hierbei fährt man auf einer der höchsten Passstraßen Nordeuropas durch die karge, aber wundervolle Landschaft, wobei man die schroffen Berggipfel und vielen Seen während der Fahrt oder von einem der vielen Parkplätze aus bestaunen kann. Die Parkplätze sind auch als Ausgangspunkt für Wanderungen empfehlenswert. Der Name Jotunheimen bedeutet übersetzt Heim der Riesen, was für ein Gebirge mit 20 Bergen von mehr als 2300 Meter Höhe sicherlich passend ist. Auf dieser Höhe mussten wir somit auch schon Mitte August unsere Winterkleidung auspacken, da es eisig kalt war. Die weitere Fahrt durch den Jotunheimen Nationalpark hinunter ins Tal war landschaftlich wieder sehr schön, da man fast durchgehend entlang eines Sees oder Flusses fährt. Als Übernachtungsmöglichkeit rund um den Jotunheimen Nationalpark können wir euch den Randsver Campingplatz empfehlen. In dessen direkter Umgebung gibt es für Pilzsuchfans gute Chancen, leckere Steinpilze zu finden. Nach dem Jotunheimen Nationalpark verlief unsere Route durch das Otterdalen, dem Tal zwischen dem Rheinheimen und dem Breheimen Nationalpark, immer in Richtung unseres nächsten Zieles, dem Jostedal-Breen Nationalpark. Die Fahrt durch dieses malerische Tal führte uns wieder auf einer entspannten Landstraße an türkisfarbenen Seen sowie dem wunderschönen Fluss Otta entlang. Im Rheinheimen Nationalpark angekommen, machten wir Halt am Billingen Viewpoint. Hier hat es uns so gut gefallen, dass wir auf dem direkt am tosenden Fluss gelegenen Parkplatz 2 Nächte geblieben sind.
Die Wucht, mit welcher das Wasser des Framruste-Flusses hier von den Bergen ins Tal fließt, hat uns genau wie dessen Klarheit fasziniert. Wer am billigen Viewpoint ankommt, hat über den ausgeschilderten Natur- und Kulturweg die Möglichkeit, die Gegend zu erkunden. Wir sind hier zunächst links des Flusses auf eine kleine Anhöhe gelaufen und von dort durch lichten Wald wunderschön am Fluss entlang, wobei wir von oben eine tolle Aussicht hatten. Über die Utlecksbroa haben wir dann den Fluss überquert und sind auf der anderen Seite zu unserem Ausgangspunkt zurückgekehrt. Wer etwas mehr in Wanderlaune ist, kann zum etwa 1,5-stündigen Rundweg aufbrechen. Hierbei läuft man auf einem schmalen Trampelpfad den Berg hinauf, wobei man an einigen spektakulären Wasserfällen vorbeikommt. Oben angekommen, muss man den Fluss dann über die Steingroa überqueren. Den Namen kann man hier tatsächlich wortwörtlich nehmen, denn die Brücke besteht aus einem großen Stein, der in einer Felsspalte direkt über dem tosenden Fluss hängt. Vom Reinheimer Nationalpark ging es für uns weiter in Richtung der Gletscherseen Lovatnet und Oldevatnet. Dabei fuhren wir weiter durch die überragende Landschaft Fjordnorwegens, welche vom Magazin National Geographic Traveler zum besten Reiseziel der Welt gewählt wurde. Am Lovatnetsee angekommen, zog uns dieser mit seinem türkisfarbenen Wasser sofort in seinen Bann. Der See wird vom Wasser des Jostedalsbreen-Gletschers gespeist, wobei sich diese seinen Weg ins Tal wunderschön über mehrere kleine Wasserfälle und Bäche sucht. Dabei wird auch ein ganz feines Gesteinsmehl in den See gespült, welches durch die Reibung des Gletschers auf dem Gestein, über den er fließt, entsteht. Trifft nun Licht auf diese Mischung aus Gletscherwasser und Gesteinsmehl, so wird der grünliche Anteil des Farbspektrums gestreut, wodurch das Wasser des Sees türkisfarben erscheint. An diesem See haben wir ein paar Tage auf dem Helset Camping verbracht, einem unserer Lieblingsplätze in Norwegen. Die Stellplätze sind hier in Terrassen angelegt, was jedem Gast einen ausgezeichneten Blick auf den See und die umliegenden Berge und Wasserfälle garantiert. Hier lässt es sich beim Grillen, einer Bootsfahrt oder in der Sauna mit Blick auf den See wunderbar entspannen. Wer dennoch etwas unternehmen möchte, für den lohnt sich ein Ausflug ins Lodalen, dem am Seeende gelegenen Tal. Bei der Fahrt entlang des Lovatnet-Sees ist zu beachten, dass die Straße extrem eng ist und meist nur genug Platz für eine Fahrzeugbreite bietet. Kommt einem hier jemand entgegen, so muss man vorsichtig in eine der vorhandenen Einbuchtungen ausweichen. Ob sich die nervenaufreibende Anfahrt mit einem Wohnmobil hier also lohnt, kann jeder anhand meines Videos selbst entscheiden. Im Lodalen angekommen, bietet sich einem eine beeindruckende Aussicht auf den Jendalsbreen-Gletscher, Lovatnet sowie den Ramnefjellfossen-Wasserfall. Wir haben hier einen kurzen Spaziergang hinunter zum See gemacht, wobei uns bei aller Schönheit der Natur die traurige Geschichte dieses Tals beschäftigte. Im Jahr 1905 verursachte ein Erdrutsch, welcher aus 500 Metern in den See fiel, mehrere Tsunamis von bis zu 40 Metern Höhe, welcher 61 Menschen des damals noch bewohnten Gebietes das Leben nahmen. Nachdem bei Untersuchungen der Gegend das Risiko für eine weitere solche Katastrophe als sehr gering eingestuft wurde, wurden die Städte in der Gegend wieder aufgebaut. Dies stellte sich als fataler Fehler heraus, denn nur 31 Jahre nach dem ersten Unglück starben durch die durch einen weiteren Erdrutsch ausgelösten, bis zu 74 Meter hohen Tsunamis 74 Menschen. Nach diesem Unglück wurde die Gegend entvölkert und es ist seitdem zum Glück kein weiteres Unglück mehr passiert. Vom Lodalen ging es dann zu einem weiteren Gletschersee in der Gegend, dem Oldevatnet sowie dem Briggdalsbræ-Gletscher, einem Nebenarm des größten Festlandgletschers in Europa, dem Jostedalsbreen.
Dieser ist 40 Kilometer lang, 15 Kilometer breit, teilweise bis zu 500 Meter dick und im gleichnamigen Nationalpark gelegen. Solche gigantischen Gletscher entstehen in Regionen, wo es ganzjährig sehr kalt ist, wodurch der gefallene Schnee nicht einmal im Sommer ganz abtaut. Dadurch wird die Schneedecke immer dicker und schwerer und diese große Last presst die anfangs noch lockeren Schneeflocken allmählich zu dichtem Eis. Sollte euch das Video bisher gefallen, so würde es mich sehr freuen, wenn ihr meine Arbeit mit einem Like und einem kurzen Kommentar unterstützt. Um in Zukunft keine weiteren Videos mehr zu verpassen, könnt ihr außerdem gerne den Kanal kostenlos abonnieren. Vielen Dank und weiter mit dem Video. Um den Prikdalsbreen-Gletscher zu besuchen, fuhren wir wieder spektakulär am Olde-Vatnet-See entlang bis zum Campingplatz Melke-Vollbretun. Dieser Campingplatz ist gleich aus mehreren Gründen einer unserer Lieblingsplätze in Norwegen. Zum einen durch seine spektakuläre Lage inmitten der Berge, am Fuße eines Gletscherarmes und direkt am Vollefossen-Wasserfall gelegen, welchen man auf dem Campingplatz auch durchgehend hört. Des Weiteren gibt es hier eine ausgezeichnete Sauna, wobei man sich im eiskalten Fluss, welcher von den Gletschern ins Tal fließt, abkühlen kann. Zu guter Letzt ist er der perfekte Ausgangspunkt für die Wanderung zum Prikdalsbreen-Gletscher. Für diese Wanderung vom Campingplatz oder den öffentlichen Parkplätzen benötigt man etwa 45 bis 60 Minuten für den Hinweg. Hierbei läuft man auf einem gut ausgebaut und ausgeschilderten Schotterweg für etwa 3 Kilometer fast stetig leicht bergauf. Nach etwa einem Drittel des Weges kommt man am Kleinbachfossen-Wasserfall vorbei. Eines der ersten Highlights auf dieser Wanderung. Hier fallen pro Sekunde mehr als 10.000 Liter Wasser den Berg hinab. Dass diese Naturgewalt nicht nur ein Erlebnis für Augen und Ohren ist, merkt man spätestens beim Passieren einer sich direkt unterhalb des Wasserfalls befindlichen Brücke. Hier peitscht einem die kalte Gischt des Gletscherwassers ins Gesicht, weshalb Regenkleidung bei dieser Wanderung auf jeden Fall zu empfehlen ist. Sobald man oberhalb des Wasserfalles angekommen ist, hat man den steilsten Teil dieser insgesamt als einfach einzustufenden Tour geschafft. Denn von nun an geht es fast ebenerdig weiter. Nun überquert man über mehrere Holzstege den eiskalten Wildbach, wobei man neben dem Blick auf den Gletscher die wunderschöne Aussicht auf Wasserfälle sowie ins Tal genießen kann. Kurz darauf kamen wir am Prikdalsvatn an, dem türkisfarbenen Gletschersee unterhalb der Gletscherzunge. Da alle anderen Wanderer bereits den Rückweg angetreten hatten, konnten wir diesen wundervollen Ort ganz für uns genießen. Dies lag sicherlich daran, dass wir erst nach 18 Uhr auf die Wanderung aufgebrochen waren und erst mit Eintreffen der Dämmerung zum Campingplatz zurückkehrten. Tagsüber wird diese Wanderung teilweise stark von großen Touristengruppen frequentiert, welche sich von ihren in den Fjorden haltenden Kreuzfahrtschiffen mit Reisebussen auf den Weg zum Prikdalsbreen machen. Dadurch besuchen jährlich ganze 300.000 Menschen diesen wunderschönen Ort. Um dem großen Andrang zu entgehen, würden wir daher empfehlen, schon am frühen Morgen oder Abend auf die Wanderung aufzubrechen. Vom Melke-Vollbretun Campingplatz fuhren wir auf gleicher Strecke zurück bis zur Stadt Stryn und von dort wieder spektakulär durch die Berge bis zum Geirangerfjord, einem der meistbesuchten Attraktionen Norwegens und dem wohl bekanntesten Fjord des Landes. Ein Fjord ist dabei ein tief ins Landesinnere reichender, schmaler, langgestreckter Meeresarm, der an 3 Seiten von Festland umgeben ist. Um den Fjord in seiner ganzen Schönheit bestaunen zu können, sind wir zum Ornesvingen-Aussichtspunkt gefahren, von wo man eine atemberaubende Aussicht auf den Fjord hat. Trotz der spektakulären Schönheit des Fjordes haben uns die am Fjord gelegenen und total überlaufenden Campingplätze sowie der Ort Geiranger nicht wirklich gefallen.
Vom Geirangerfjord fuhren wir dann weiter in Richtung des nächsten Highlights in Fjordnorwegen, der Passstraße Trollstigen. Auf dem Weg dorthin haben wir für alle Liebhaber des Campings mitten in der Natur einen Geheimtipp parat, die Langdal Campsites. Dieser Naturstellplatz ist nur 15 Autominuten von Trollstigen entfernt und bietet somit eine tolle Übernachtungsmöglichkeit vor deren Besichtigung. Da uns die Gegend hier so gut gefallen hat und wir in einigen Kommentaren der Park4Night-App gelesen hatten, dass es im Langdal einen lohnenden Ausflug zu einem Wasserfall gibt, beschlossen wir, den Wasserfall zu erkunden. Dabei spazierten wir auf einer immer am Fluss und teilweise durch den Wald führenden Schotterstraße für etwa 30 Minuten, bis wir dann rechts auf einen Trampelpfad abbogen. Die Fahrt zu Trollstigen führte uns über die Provinzstraße 63, welche am Langvatnet in der Nähe von Grotli beginnt und einen von dort auf der Fahrt zum Geirangerfjord und vom Geirangerfjord bis zu Trollstigen durchgehend mit spektakulären Aussichten verwöhnt. Wie auf vielen Straßen Norwegens sollte man auch hier auf die freilaufenden Schafe Acht geben, welche es sich teilweise direkt auf der Straße gemütlich machen. Da in Norwegen jährlich etwa 2 Millionen Schafe in die Wälder und Berge entlassen werden, wo sie, bis sie wieder zusammengetrieben werden, ohne jede Aussicht leben, ist die Wahrscheinlichkeit, einem freilaufenden Schaf zu begegnen, sehr hoch. Nachdem wir die Schafe passiert hatten, kamen wir am Besucherzentrum der Trollstigen an, wo genügend Parkplätze für Wohnmobile bereitstehen. Hier ist das Übernachten ebenfalls erlaubt. Vom Besucherzentrum führt ein gut befestigter Weg oberhalb des Abhanges entlang zu mehreren Aussichtsplattformen. Diese bieten einen wirklich atemberaubenden Blick auf die Trollstigen sowie die umliegende Landschaft. Die Trollstigen ist eine der bekanntesten Touristenstraßen Norwegens und führt in 11 Haarnadelkurven hinauf auf den Pass oder hinunter Richtung Romsdalfjord. Auf unserer Fahrt hinab passierten wir dabei den 320 Meter hohen Stickfossen Wasserfall und überwanden eine Höhendifferenz von 400 Metern. Da die Straße jährlich von Hunderttausenden Touristen befahren wird, entschieden wir uns, sie erst in der Abenddämmerung zu befahren. Außerdem ist die Straße teilweise fast einspurig, sodass man entgegenkommenden Fahrzeugen geschickt ausweichen muss. Dieser Plan ging super auf und wir konnten die Straße entspannt genießen und hatten zuvor einen wunderschönen Abend an den Aussichtspunkten. Wenn ihr die Trollstigen befahren möchtet, solltet ihr beachten, dass sie witterungsbedingt nur von etwa Mitte Mai bis Ende September befahrbar ist. Der Name Trollstigen bedeutet ins Deutsche übersetzt die Trollleiter oder der Trollsteig. Seit Tausenden von Jahren faszinieren die Mythen über Trolle sowie Berge mit trollhaften Formen die Menschen in Norwegen. Von Trollstigen ging es weiter in Richtung eines der meiner Meinung nach schönsten Gebirgstäler Norwegens, dem Romsdal. Um eine tolle Aussicht auf das Tal sowie die umliegenden Berge zu bekommen, entschieden wir, den Berg Litlefjellet zu besteigen. Dafür mussten wir zunächst eine enge und mautpflichtige Straße bis ins Venjesdalen fahren, einem hoch in den Bergen liegenden, traumhaften Tal. Im Venjesdalen angekommen gibt es mehrere Einbuchtungen entlang der Schotterstraße, welche sich sehr gut für das Freistehen mit dem Wohnmobil eignen. Das Venjesdalen sowie der Venjesdal-Vatnet-See haben uns sehr gut gefallen, weshalb wir hier den ganzen Vormittag durch das Tal spaziert sind. Am Nachmittag startete ich dann die Wanderung auf den Litlefjellet. Hierbei führt ein gut markierter Weg über Stock und Stein
für etwa 800 Meter relativ steil den Berg hinauf. Durch die Kürze der Strecke ist man somit schon nach 10 bis 20 Minuten oben angekommen, wo einen eine der schönsten Rundumsichten ganz Norwegens erwartet. Besonders gefesselt hat mich hierbei der Blick rechts hinunter ins Romsdal, wo der Fluss Rauma auf seinem Weg zum Romsdalfjord wunderschön durch das Tal fließt. Den Romsdalfjord sowie die am Fjord gelegene Stadt Andalsnes kann man hier im Hintergrund gut erkennen. Nicht minder beeindruckend wie der Blick ins Tal ist die Aussicht auf die einem gegenüberliegende Felswand. Die Trollveggen ist Europas höchste Steilwand und ragt ca. 1700 Meter über das Tal. Als ich hier war, schien die Sonne gerade noch so über die Spitzen der beeindruckenden Felswand, was den Ausflug spätestens jetzt zu einem gigantischen Naturerlebnis machte. Für echte Kletterer gibt es in dieser Gegend auch die Möglichkeit, einen Berg zu besteigen, das 1550 Meter hohe Romsdalshorn, welches sich durch seine spitze Form von der Umgebung abhebt. Der Berg Litlefjellet selbst ist 790 Meter hoch und wirkt eher wie eine Felswand als ein Berg. Während des Abstieges über den gleichen Weg hinab bot sich mir abermals eine schöne Aussicht über das Tal sowie den See, an dessen Ende wir mit unserem Wohnmobil geparkt hatten. Sollte euch das Video gefallen haben, so würde es mich sehr freuen, wenn ihr meine Arbeit mit einem Like unterstützt. Außerdem würden mich eure Gedanken zu Norwegen interessieren. Schreibt mir dazu gerne in die Kommentare, ob ihr bereits in Norwegen wart oder ob Norwegen noch auf eurer Wunschreiseliste steht. Im nächsten Teil dieser Videoreihe geht es auf die Lofoten, einem der bekanntesten Reiseziele ganz Norwegens. Wenn ihr dieses Video nicht verpassen wollt, dann könnt ihr jetzt gerne kostenlos meinen Kanal abonnieren. Vielen Dank und bis zum nächsten Video.